Sai già, tu sei piccola e non hai che la tua fede e le col, dici dunque cosa vuoi. Voglio un mondo che si ami sotto un cielo sempre blu e sui prati dell'amore non che non fiorisca più. Sai già, tu sei piccola e non hai che la tua fedele col, dici un po' cosa farai. Sarò sciocca e ve lo giuro, io non so come si fa, ma un sogno d'occhi aperti e qualcosa cambierà. Seht euch das an, Jungs, Gold! Wir haben ausgesorgt. Das hast du hübsch gesagt, Jesse James. Ihr habt wirklich ausgesorgt. Und zwar für immer. Das ist meine Sache. Haltet euch raus. Bleibt stehen! Ihr habt vergessen, ein paar Blumen zur Begrüßung mitzubringen. Ich werde euch trotzdem welche aufs Grab legen. Legt die Waffen weg. Bewegt euch. So, so ist's brav. Jetzt dreht euch um. Was hast du hier zu suchen? Ich will da durch. Das wirst du schön bleiben lassen. Dreh wieder um. Darf ich dir nicht ein bisschen helfen? Hau ab.
Gleich gibt's hier einen Riesenzirkus. Ich liebe Zirkus. Aber ein Zirkus ohne Artisten, nur mit ein paar Clowns. Amüsiert euch gut. Danke. Keine Ursache. Hey, du, komm her. Na los, komm her. Da hau doch mal. Komm, komm. Halt, Moment noch. Guck mal da hinten. Na, Jesse, diesmal habt ihr Pech gehabt. Adio, Mozart, und seid mir nicht böse. Danke. War doch klar, meine Liebe, nicht der Rede wert. Da liegt ein Sterbender auf meinem Wagen. Hättest du für die halbe Leiche Verwendung? Wer ist er denn? Ich weiß nicht, ich habe keine Ahnung. Der alte Francis Fitzgerald Scott hat ihn in diesem bedauerlichen Zustand aufgelesen. Er muss der Begleiter des Goldtransports gewesen sein. Und wer ist dieser Francis Fitzgerald Scott, hä? Das bin ich. Wenn du gestattest. Aha. Sohn eines unbedeutenden Vaters, aber einer sehr berühmten Mutter. Nachkomme von Sandy Miles, dem süßesten Wesen im Wilden Westen. Warst du der Begleiter des Goldtransports? Ja. Wer bist du? Little Jane. Little Jane? Die berühmteste Pistolenheldin des Westens? Ja. Yippie, was für ein Glück! Es ist mir eine Ehre, dich getroffen zu haben, Big Little Jane. Da greife ich doch gleich in die Tasten. Sag, nimmst du mich mit? Ja, das mach ich. Danke, Little Jane. Was für ein schöner Tod. Ha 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 ha!
Was machen wir mit ihm? Der kriegt ein schattiges Plätzchen auf den nächsten Friedhof. Ah, ja. Sei gegrüßt, sitzender Büffel. Oh, huch, sei willkommen, Big Little Shane. Ich freue mich, dich wiederzusehen, Big Little Jane. Ich auch, liebe Pupille des Himmels. Tochter des großen Häuptlings sitzender Büffel. Drei Tage und drei Nächte war ich in Sorge um dich. Drei Tage und drei Nächte betete ich zu den Göttern. Endlich haben sie mich erhört. Ich hörte, dass du gegen 100 Banditen gekämpft hast. Mm-mm, 8. Sind die Burschen auch richtig kaputt? Alles kaputt. Very good, darling. Very good. Es war eine schnelle Beute. 2 Kisten voll Gold. 2 Kisten? Wo sind sie? Dort, in der Karre. Wer ist der? Er heißt Francis Fitzgerald Scott, mein Freund und Helfer. Hook? Es freut mich, dich kennenzulernen, Sir Francis. Salve? Wo sind die Kisten mit dem Gold? Da drin? Wie widerlich, ein unedles Metall. Nicht wahr, Sir Francis? Lieber Büffel, das ist wohl leicht übertrieben. Ich könnte es ganz gut gebrauchen. Habe ich ihn beleidigt? Wir haben wieder eine Ladung schmutziges Gold der Gier der Menschen entzogen. Der Tag ist nicht fern, an dem Big Little Jane endlich das ganze verfluchte, dem Schoße der Erde geraubte Gold in diesem Berg vernichten wird. Erst dann werden wir in Frieden leben. Mögen die Götter Big Little Jane beschützen. Meet you deep, when the Lord scored it, I no.
Sklaverei. Uno schiavo resterai. Beim nächsten Vollmond werden wir das Gold vernichten, das wir in vielen Jahren den Gaunern und Banditen abgenommen haben. Warum nicht sofort? Es fehlt noch eine Kleinigkeit, das Gold von Ringo und Django. Die werden dich umbringen. Ihre Pistolen pfeifen das Lied vom Tod. Schon viele haben versucht, ihnen die ewige Ruhe zu verschaffen. Jetzt füllen ihre Leichen fast alle Friedhöfe des Westens oder ihre Knochen bleichen in der unermesslichen Weite der Prärie. Ich habe Angst, dass das Risiko zu groß für dich sein könnte, wenn dir nun was passiert. Aber wenn nur eine einzige Unze Gold übrig bleibt, dann war mein ganzer Einsatz umsonst. Aber du darfst eines nicht vergessen. Die Menschen werden weiter nach Gold suchen. Eines fernen Tages wird es wieder Krieg, Gemetzel und Kämpfe geben aus Goldgier. Dann werden andere unsere Aufgabe übernehmen. Welche anderen? Menschen mit Verantwortung. Sie werden genauso fühlen und handeln wie wir beide. Das hoffe ich, Big Little Jane, denn du wirst uns wieder verlassen. Eines Nachts wird ein roter Stern am Himmel leuchten und dir den Weg zeigen. Du willst immer nur das Beste, aber das erreichst du nie. Das erreicht niemand. Schon gut. Jetzt lass uns erst das Gold auspacken. Die ist ja leer. Meine auch.
herzlichen Dank, Ringo. Scheiße. Siamo belle, che fa così, non siamo troppo belle, ma siamo qui le sole donne. Non cercate di sparare, poi trovate l'oro, ma lo spendete tutto qua. Siamo solo noi, le amiche dei cowboy, anche se vogliamo farci soldi per ballare, per un dollaro di più. Io vi dico I love you. Wenn ich mit dir lache. Das nächste Mal spielst du was Lustiges. Hast du verstanden? Sí, señor. Muchas gracias. Wer bist du? Wo kommst du her? Von da, wo ich weggegangen bin. Gib mir deine Pistole. In unserer Stadt dürfen keine Waffen getragen werden. Verdammter Mist! Jedes Mal, wenn ich eine Pistole verlange, lacht mich jeder so frech an. Verzeihen Sie mir, Mister, aber hier bin ich das Gesetz, kapiert? Ich meine, verstehen Sie, Fremder? Ich glaube langsam, dass ich den falschen Job habe. Kein Mensch hört auf mich, verstehen Sie? Ich krieg manchmal so eine Wut, dass ich explodiere. Meine Nerven gehen mit mir durch und dann zitter ich und dann platze ich. Wo ist Zorro? Wer ist Zorro? Wo ist er? Ah, das muss der sein, der mit seinen Freunden im Saloon spielt. Sie sind zu viert und sie sind bewaffnet, Fremder. Was hast du vor? Was denkst du? Spielst du 12 Uhr mittags? Ja. Es fehlen noch 5 Minuten. Mein Name ist Ringo und ich kann solche Witze nicht leiden. Ringo? Der Super Bounty Killer? Ich komme gleich wieder. Hey Zorro, ich muss dich sprechen, es ist wichtig. Es muss aufgehen, wir teilen nochmal. Verdammt! Es bleibt schon wieder einer übrig. Sind ungerade, klarer Fall. Komm doch, Zorro, ich muss dir was Wichtiges sagen.
Halt endlich dein Maul! Los, wir probieren es mal. Es bleibt schon wieder einer übrig. Ich bin hier der Boss, ich nehme ihn. Aber Jungs, wegen so einer Kleinigkeit. Mit dem Dollar, der übrig geblieben ist, bezahlen wir die Zeche. Raus. Na, was sag ich? Das war's, was ich dir sagen wollte. Oh, Ringo, mach hier keinen Wirbel. Meine Nerven sind völlig hinüber. Genau, 12 Uhr Mittag. Ich werde die Särge bestellen. Spiel. Was willst du? Das Gold, das wir gestohlen haben. Genau die Hälfte. Wir haben beschlossen, es ganz zu behalten. Pech, Zorro. Pech für dich. Unrecht gut gedeiht nicht. Das hast du wohl vergessen. Ich werde dran denken. Wenn's an der Zeit ist. Es ist an der Zeit. Für wen? Für dich? Du quasselst ein bisschen zu viel. Bitte. Was zu trinken? Kein Alkohol für Minderjährige, verstanden? Nur Coca-Cola oder Milch. Also wähle. Ich will einen Whisky. Fang hier bloß keinen Stunk an, sonst bist du gleich wieder draußen. Ich sag's nur einmal, Birschchen. Kapiert? Du hast das einmal zu viel gesagt. Zum Teufel, was soll das? Reiz mich nicht. Der Tropfen war zu jung, du Schlauberger. Ich will einen guten alten Whisky. Riechst du was? Mir stinkt die Kneipe. Das hat uns der Doktor wirklich nicht verschrieben, dass wir in diesem miesen Loch unser Leben aufs Spiel setzen. Oh, mir wird ganz schlecht. Ich kann Särge nicht sehen.
4 Stück hat der Sheriff. Geh hin und sag ihm, dass einer fehlt. Was denn? Er braucht noch einen Sarg. Hm? Für Ringo. Erlauben Sie, Sheriff, dass ich als friedlicher Bürger auf etwas hinweise? Hier bin ich der einzig friedliche Bürger. Sprich frei von der Leber weg. Sie brauchen noch einen Sarg, Sheriff. Oh, du brauchst doch nicht gleich einen Sarg zu bestellen, wenn du dich mal nicht wohlfühlst. Aber nein, nicht für mich. Und für wen? Da. Ringo? So ist es. Mach keine Witze, der fühlt sich gesund wie ein junger Stier. Ich habe schon Leute sterben sehen, die fühlen sich gesund wie 2 Stiere. Will ihn vielleicht einer umlegen? Wer? Rede! Da. Hallo, wie geht's, Sheriff? Wenn der Kleine lebensmüde ist, bring ihn lieber heim ins Bett und mach ihm kalte Umschläge. Tag, Ringo. Was suchst du in so einer Kneipe? Das Gold, das du geraubt hast. Da war schon vor dir einer da, der es mir abnehmen wollte. Seine Frau ist jetzt Witwe. Ich bin nicht verheiratet. Ist das alles? Du weißt doch, alles, was ich in meinem Leben gemacht habe, tat ich für eine Handvoll Dollar. Ja, aber manchmal hast du es doch auch für ein paar Dollar mehr getan, nicht wahr? Scott, bring das Gold in Sicherheit. Meinst du, dass ich dich so gehen lasse? Was soll das? Willst du einen besonderen Abschied? Oh, mein Hühnerauge! Yeah.
Steh auf. Los und verschwinde. Das war eine schöne Trainingsrunde, du Schweinehund. Aus! Hau ab! Lauf mir ja nicht über den Weg. Los. Wir sehen uns wieder, Kleine. Wenn du eines Tages vom Leben genug hast, dann ruf mich an. Was soll das? Verdammt, so eine verlängerte Pistole macht mich plötzlich wieder gläubig. Ich habe auch meine Geheimwaffe. Oh, was sehe ich denn da? Wie viel Meter ist er entfernt? 70, denke ich. Mit dieser Superpille blase ich ihn hoch. Giocare al tiro a segno contro tutti quei banditi che per te son solo dei birilli. Dici un po', oh Rita, quel che dentro di te. Spiegaci, ti prego, che cos'è. Den, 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 io vi ringrazio amici, ma son come voi. Una ragazza uguale a tutti voi. Non c'è violenza dentro di me. Il mio segreto si chiama ci sorriderà. Sei tutti noi, oh Rita, in tutto il questo Rita, d'ora in poi nessuno ucciderà. Perché adesso c'è gli FBA. Non c'è tempo per sparare, non c'è tempo per rubare, tutti vogliono cantare sempre insieme a te. Oh Rita, tutti insieme a te canteremo tutti gli FBA. Ci sorriderà. Ci sorriderà.
ci sorriderà. Ich grüße dich, großer Häuptling, sitzender Büffel. Huck, Big Little Jane. Wie ist es dir ergangen? Gut. Ich habe eine kleine Meinungsverschiedenheit mit Ringo gehabt. Ich habe ihn überredet, das Gold zurückzugeben. War es schwierig? Ach was, ein Kinderspiel. Jetzt ist Ringo in einer anderen Welt. Ich habe ihn zu den Engeln geschickt. Ja, du bist ein Teufel, Big Little Jane, ein Erzteufel. Häuptling! Was ist passiert? Sprich, sag doch, was ist los? Häuptling... Es ist fort. Sie haben es geraubt. Das Gold aus der Kutsche. Es war Django. Django, das war deine letzte Untat. Wo steckt der Kerl? Du weißt doch, dass Django immer unterwegs ist. Dieser Totengräber wird ständig beobachtet und die Rauchzeichen sagen, dass er auf dem Weg nach Taxen ist. Also auf nach Taxen. Sei vorsichtig, Big Little Jane. Den schnappe ich mir. Ich fasse ihn, zerreiße ihn und kehre zurück. Salve. Führt dieser Weg nach Taxen? Ja, aber wenn du ein Grab brauchst, kannst du gleich hier schaufeln. Du bist sehr geistreich, Junge. Du hast dich getäuscht, ich bin kein Junge. Ein Mann bist du aber auch nicht, dafür bist du ein bisschen zu kurz geraten. Und du bist für einen Totengräber ein bisschen zu geschwätzig. Geh mir aus dem Weg. Sonst noch was? Provozier mich nicht, du Wurm. Sonst werde ich ungemütlich. Ich bin Little Jane. Ich bin Django. Au, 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 unsere Gemeinheit. Keine Bewegung, Django. Ich kenne Leute, die dich für das größte Luder im ganzen Westen halten, und sie haben recht. Steh auf. Du weißt, was ich will. Das Gold. Das Gold aus der Postkutsche. Es war ein schweres Stück Arbeit, das Gold zu kriegen. Die Mexikaner haben mir mit Pferdehufen die Hände zertreten. Wo ist das Gold? Verschwinde. Meinst du, ich lass dich so gehen? Dem Letzten, der das zu mir gesagt hat, ist das ziemlich schlecht bekommen. Sehr schlecht. Verschwinde!
Maschinengewehr. Na und? Der Spezialist für Massengräber. Vorwärts, schaffen wir das Gold weg. Ach schon. Wo soll es denn hin? In die Satteltaschen. Du warst zu verschwenderisch. Jetzt hast du keine Patrone mehr. Dein ganzer Mut steckt in einer kugelsicheren Weste. Wenn du willst, zieh ich sie aus. Ich habe doch keine Kugel mehr. Umdrehen. Ich bin schließlich ein Mädchen. Das hättest du nicht tun sollen, Django. Es tut mir leid um dich. Bitte, Big Little Jane, lass mich auf Amerikanisch sterben. Auf Amerikanisch? Das kapiere ich nicht. Ich will dir noch erzählen, wie mein Leben war. Hör mal, so viel Zeit habe ich nicht. Indische und japanische Helden sterben immer sofort. Ich bin ein amerikanischer Pistolero. Ein berühmter Pistolero. Und ich habe ein Recht auf 2 Minuten Nostalgie. Okay, werd's los, sprich dich aus. Ich will's dir erzählen. Als ich ein Kind war, konnte ich meinen Vater nicht ertragen. Aber meine Mutter habe ich sehr geliebt. Schau, Scott, ist das nicht wunderbar? Ich kenne nichts, was so majestätisch ist wie eine Büffelherde. Das sind Kühe, meine Liebe. Ich bin Steakliebhaber. Ich kenne mich mit dem Viehzeug aus. 4 Magen Kühe und ein wildes Pferd. Hi, Leute. Gott zum Gruß. Hi, ich heiße Texas Joe. Ich treibe meine kleine Herde da zum Verkauf. Könnt ihr mir vielleicht sagen, wo hier das nächste Wasserloch ist? 2 Meilen von hier. Woher kommst du? Von weit her. Und wohin gehst du? Noch weiter. Ah, sehr aufschlussreich. Fröhliche Weiterreise. Das habe ich, Kleine. Sie sind so blau und tief wie ein Bergsee. Er hat dich dauernd angestarrt. Oh, ich bin so glücklich. Ich könnte einen Purzelbaum schlagen. Kannst du auch. Hier sieht's noch niemand. Er ist bildschön. Er ist ganz einfach schön. Oh, ich bin glücklich. Ich bin unheimlich glücklich. Sie sind doch alle gleich, diese Weiber.
Ein Blick genügt und hui, sind Sie verliebt. Er gefällt mir, er ist ganz große Klasse. Ach, ich verstehe das nicht, an dem ist doch nichts dran. Hey, wer seid ihr? Was wollt ihr von uns? Absitzen, Amigos, packt ihn. Nehmt den Jungen auch gleich mit. Los, ihr verdammten Hunde! Lasst mich los! Vamos, wir reiten! Willst du jetzt endlich reden? Nein. Hombres! Chef einmal am Tag hochleben lassen, damit er in Stimmung bleibt. Willst du endlich reden, du räudiger Gringo? Vorwärts! Setz dich! Lass uns allein! Also, bist du jetzt weich und redest? Ja. Wer, du lügst mich an! Ich weiß, dass ihr das Gold immer zum sitzenden Büffel gebracht habt. Sag mir, wo ihr es versteckt habt. Ich gebe dir 2 Minuten Zeit zum Überlegen. 2 Minuten, keine Sekunde mehr. Oh, danke, Pancho. Trink, dann fällt es dir vielleicht noch schneller ein. Aber wenn es dir nicht einfällt, dann schreibe ich dir mit glühenden Eisen mein Monogramm ins Gesicht. Du kannst doch gar nicht schreiben. Los, sprich! Du weißt doch, wo das Lager von den Indianern ist. Ja. Dahinter ist ein Hügel und dort ist eine Höhle. Und weiter? Da ist eine geheime Pforte. Was ist damit? Die geht auf, wenn man ein bestimmtes Wort sagt. Weißt du auch, wie das bestimmte Wort heißt? Chitawawa. Chitawawa. Und was ist dann? Dann findest du das Gold. Oh, das Gold werde ich holen. Viva Pancho! Da gibt es eine Höhle und ich kriege das Gold, wenn ich ein bestimmtes Wort sage. Und das Wort, das habe ich mir gemerkt, das heißt Chiquita, wawa, wawa, wawa. Und dann kommst du in die Höhle und kriegst das Gold. Das Gold für Pancho. Ah, viva Pancho! Was machst du denn hier? Ich habe von
Weitem gesehen, wie sie euch schnappten. Ich wartete nur auf eine Gelegenheit, dich zu befreien. Das ist nett von dir. Los, mach schnell, ich bitte dich. Häuptling, sitzender Büffel. Ahok, Big Little Jane. Ich freue mich, dass du zurück bist. Und dass du Django zur Hölle geschickt hast. Ah, ich habe ihm die Möglichkeit gegeben, einen neuen Friedhof einzuweihen. Hm. Was ist denn das für ein Kerl? Der Mann hat mir das Leben gerettet. Er ist ein Freund. Sein Name ist Texas Joe. Sei willkommen. Die Freunde Little Jane sind auch die Freunde des sitzenden Büffels. Danke, großer Häuptling. Liebst du das Gold? Nein. Bravo. Willst du uns helfen, das Gold zu vernichten, Texas Joe? Ja. Sehr gut. Scaricate giù tutto l'oro e la montagna lo inghiottirà. Willst du nicht schlafen? Ich kann nicht. Fehlt dir was? Mir geht's ganz gut. Sag die Wahrheit. Du bist verliebt, ne? Ja, es wäre schon möglich, dass ich verliebt bin. Na bitte, Kleine. Jetzt ist es passiert. Ich kenne mich in diesen Dingen aus. Wie meine Mutter Sandy Miles immer sagte, es ist wie eine Kugel, die ins Herz geht und im Kopf landet und dort explodiert, wenn man sie nicht entfernt. Aber wie soll man sie denn entfernen? Damit. Wie Sandy Miles immer sagte, der Gesang vertreibt die Sorgen. Hör zu, oder noch besser, sing mit.
spigherei, ma senza mai pericolo per me. Perché fra le tue braccia io sarei se tu fossi la vela bianca che mi porta via.
auf. Es ist was passiert. Was ist denn los? Texas Joe ist ein Lump. Er hat versucht, das Gold aus der Höhle zu stehlen. Das Gold? Ja. Die Indianer verpassen ihm eine neue Frisur, schätze ich. Vollglatze. Er hat so schönes Haar. Wo ist er jetzt? Draußen beim Häuptling. Gut, gehen wir. Komm mit. Das hättest du nicht tun sollen. Und warum nicht? Bleib ruhig, Little Shane. Texas Joe bekommt, was er verdient. Aber er hat dir das Leben gerettet und damit ein Recht auf faire Behandlung und auf ein gerechtes Urteil. Ich erwarte, dass du diesen Kerl den Bleichgesichtern übergibst. Ein ordentliches Gericht soll über dich urteilen und wenn du unschuldig bist, wirst du frei sein. Wenn du schuldig bist, wirst du skalpiert. Wer jetzt hier Gerichtshaupt? Der anwesende Angeklagte wird beschuldigt. Gut, er soll versucht haben, ein bisschen Gold zu stehlen. Ihr müsst einsehen, dass er eine Versuchung erlegen ist, weil dieselbe zu kurz war. Euer Ehren, ich bitte das Hohe Gericht ausnahmsweise ein Auge zuzudrücken. Eure Geschworenen bitte ich um eine milde Gabe. Nein, mildes Urteil. Was meinen Sie? Sind Sie schuldig oder unschuldig? Tja, euer Ehren, wenn Sie mich so fragen, dann bekenne ich mich schuldig. Ja, du machst alles kaputt! Da baut man eine perfekte Verteidigung auf und dann bekennt dieser Verbrecher sich schuldig. Ja. Und was sagen die Geschworenen? Bitte sehr. Bist du vielleicht taub, euer Ehren? Wir haben doch alle gehört, was der Angeklagte gesagt hat. Also ist er schuldig. Er hat eine harte Strafe verdient. Ruhe! Du bist überführt? Und ich verurteile dich zum Tode, du Wächste! Aufgehängt! Ruhe, sag ich! Ihr sollt den Mund halten! Wenn ihr nicht die Schnauze haltet, lasst ich den Saal räumen! Weil die Tat auf exterritorialem Gebiet, das heißt im Indianerlager, begangen wurde, wird der Angeklagte durch den ausgewiesen und das Urteil von den Indianern vollstreckt. Die Bleichgesichter haben mir die Ehre erwiesen, ein Todesurteil zu vollstrecken. Wir werden es nach den Traditionen unseres Volkes tun. Okay, Biffel, okay, sehr richtig. Wir kennen viele Methoden, einen Menschen hinzurichten. Die Spezialitäten sind lebendig begraben oder an den Füßen aufhängen und auf kleiner Flamme rösten. Oder möchtest du perforiert werden? Perforiert werden? Wie geht das? Mit einem Topf voll roter Ameisen, die sind sehr gefräßig. Du wirst in die Erde gesteckt, bis an den Hals. Dann wird der Topf über deinen Kopf gestülpt. Kannst du dir vorstellen, wie du nachher aussiehst? Perforiert? Durchlöchert? Darf ich was aussuchen? Nein, tut mir leid. Das ist gegen die Regeln. Aussuchen darf nur ich. Aber du wirst Zeuge eines Ritus, den bisher kein Weißer gesehen hat. Oh, what a jungle, I'm a wonderin' a fire dance, girl.
töten oder nicht töten? Das ist hier die Frage. Großer Häuptling, sitzender Büffel, wir beide haben uns doch gern. Würdest du mir einen Wunsch erfüllen? Sprich, Little Jane, was ist dein Begehr? Lass ihn leben. Hier kommst du sonst auf eine Leiche mehr oder weniger nicht an. Warum soll ich diesen Typen leben lassen? Ich bitte dich, großer Häuptling, keine intimen Fragen. Das ist meine Privatsache. Huck! Privatsachen sind für mich und mein Volk heilig. Häuptling, sitzender Büffel, erfüllt deine Bitte. Texas Joe wird freigelassen. Ich schenke ihm das Leben. Qualmende Socke, binde ihn los. Er darf gehen. Tag, Jungs. Ist vielleicht schon wieder der Erste? Frag nicht so blöd, Idiot. Ich bin immer pünktlich. Verschwinde und lass mich in die Bank. Hau ab. Zu Befehl, Pancho, aber schrei nicht so. Ich bin nervös. Deine Brüllerei macht mich noch mal verrückt. Nimm Rücksicht. Von mir aus mach, was du willst, aber sei ruhig. Sag mal. Ah, der Sheriff. Was zu trinken, sonst gehen mir die Nerven durch. Hab ich mehr. Tut mir leid. Jetzt fängt ihr auch noch an. Willst du meine Nerven ruinieren? Gib mir was zu trinken. Nichts mehr da, keine einzige Flasche. Der da hat alles ausgesoffen. Wer? Da sitzt er. Aber das ist ja Texas Joe. Oder bist du ein Geist? Nein, Geister saufen ja nicht. Ich hab gedacht, du wärst schon längst mausetot. Sie haben sich's überlegt und mich freigelassen. Wer, ich? Nein. Seit wann sagst du eigentlich Sie zu mir? Ich meine Sie. Kleingeschrieben. Ach, die. Kenn ich Sie? Little Jane und Indiana. Ha, deswegen hast du alles ausgesoffen. Du feierst deine Auferstehung. Im Saloon ist es doch viel gemütlicher als unter der Erde. Sag mal, warum hast du ein so betrübtes Gesicht? Hast du vielleicht doch einen Trauerfall in der Familie? Oh, ich ahne Schreckliches. Hast du dich vielleicht in dieses Biest verliebt? Doch, ich wollte dich nicht reizen. Es soll nicht wieder vorkommen. Was ist da los? Ach, weiter nichts. Pancho beraubt nur die Bank wie jeden Ersten, weißt du. Und das ist seine Art, sich zu bedanken. Ich mag den Lärm nicht, Sheriff. Wiedersehen. Deine Pistole. Oh, ja. Das ist die beste Frage. Jetzt soll er uns bedanken, wie es sich gehört. Sonst denken die Leute noch, wir hätten keine Kinder. Du bist ja. Prima, nur Volltreffer und alles aus der Hüfte. Du bist große Klasse. Sowas könnte ich doch nicht mal, wenn ich zwei Kneipen leer gesoffen hätte. Das Kopfgeld gehört dir. Ich mache dir einen Vorschlag. Bleib doch hier bei uns. Wir hätten bestimmt viel Spaß zusammen. Da ist sie. Endlich mal eine richtige Mann in unserer Stadt. Mein Lieber Freund, ich danke dir. Du bist ein Held. Du hast dich gerade von dem Untergang gerettet. Joseph. Ich habe diese Ehre nicht verdient. Nicht ich habe diese Banditen erledigt, er ist der Held. Na sowas. Danke, Sir, Sie sind ein Held. Sie haben die Stadt vor der Pleite bewahrt. Ich bin ein zum Tode Verurteilter. Das gibt's doch nicht. Welcher Idiot von Richter hat denn Sie zum Tode verurteilt? Joseph, der Idiot warst du.
Ja, wirklich. Es war ein Indizienurteil. Entschuldigen Sie, Herr Texas Stowe. Ich hatte Sie nicht gleich erkannt und außerdem liegt die Angelegenheit schon eine Weile zurück. Meine Herren, wie wär's, wenn wir ihn zum Sheriff ernennen? Ich bin zum Tode verurteilt. Ich muss sterben. Die Indianer haben das Urteil nicht vollstreckt. Jetzt seid ihr dran. Ihr dürft mich aufhängen. Aber beeilt euch ein bisschen. Morgen sollt ihr mich hängen, bevor die Sonne untergeht. Wir haben beschlossen, dass wir sie erst einmal einsperren. Bis morgen. Sheriff? Die Hände, Joe. Scheiße. Glaubst du, das reicht? Hä? 3 Tonnen Dynamit hier und 30 Kisten Nitroglycerin da oben? Das gibt ein schönes Feuerwerk. Also, ich leg die Lunte. So, so schön langsam. Ja, so, warte. So, schön, ja. Gut. Big Little Jane, eben hat mein Nachrichtendienst gemeldet, dass der Bandit Texas Joe überhaupt kein Bandit ist. Er ist ein Held. Er hat die Stadt von Pancho Villa und seiner Bande befreit. Bravo! Ich hab gewusst, dass der Typ ein gutes Herz hat. Er sieht zwar nach nichts aus, aber er ist ganz brauchbar. Du sollst den Mann nicht Kerl nennen. Ist mir nur so rausgerutscht, Kleine. Und du sollst mich nicht immer Kleine nennen. Entschuldige, Große. Ich habe gehört, Sie wollten ihn zum Sheriff machen. Er hat aber abgelehnt. Er sagte, er sei zum Tode verurteilt und möchte gehängt werden. Morgen vor Sonnenuntergang. Blöder Kerl. Jane. Du hast es wohl sehr eilig, was? Kann ich was für dich tun? Ich will wissen, wo Texas Joe ist. Ich habe mir gedacht, dass du das fragst. Er ist da drin, er schläft in seiner Zelle. Du wirst doch nicht zulassen, dass er stirbt. Für euch habe ich Ringo und Django erledigt. Und jetzt verlange ich einen Beweis eurer Dankbarkeit, verstehst du? Ich will ihn überhaupt nicht aufhängen, aber er will es ja unbedingt. Und ich will, dass du es verhinderst. Wer, ich? Kannst du mir vielleicht sagen, wie ich das machen soll? Außerdem gibt es ein Gerichtsurteil. Er hat bewiesen, dass er ein ehrlicher und anständiger Mensch ist. Er hat ein Recht zu leben. Wie soll ich das machen, Kleine? Wie denn? Wir wollen den Hügel um Mitternacht in die Luft sprengen. Den Hügel und das ganze Gold? Das gefällt mir überhaupt nicht. Ich bin sehr dagegen. Ihr macht doch heute Abend ein Fest, nicht wahr? Den sitzenden Büffel haben wir auch eingeladen als Ehrengast. Kommst du auch, Jane? Ich komm ganz bestimmt. Pass auf, während des Festes kannst du ihn freilassen. Du brauchst ihm nur Whisky zu geben. Und warten, bis er blau ist. Dann packst du ihn auf einen Gaul und weg. Das ist eine prima Idee. Aber es ist gegen das Gesetz. Wenn du mir nicht hilfst, Sheriff, dann wirst du mich gründlich kennenlernen. Ein Moment. Hi, Little Jane. Hast du nicht gesagt, er schläft in der Zelle? Aber jetzt nicht mehr. Außerdem ist er Gast hier. Er kann tun und lassen, was er will.
Ja. Ich bin wohl überflüssig. Ich hab's mal wieder erraten, hab ich das. Warum interessierst du dich für mich? Weil du mir einmal das Leben gerettet hast. Dafür hast du meins gerettet. Wir sind quitt. Auf einmal mir kommt's nicht an. Tu mir den Gefallen und warte noch. Ich will dir was erzählen. Als ich versuchte, das Gold zu stehlen, war ich der Meinung, dass Töten und Stehlen im Westen einfach dazugehört. Jetzt habe ich eingesehen, dass es nicht so ist. Ich habe begriffen, dass es etwas gibt, das viel wichtiger ist. Und das viel wertvoller ist als alles Gold der Welt. Wir werden uns vielleicht nie wiedersehen. Aber ich muss dir trotzdem sagen, dass ich dich liebe. Die Zeit ist gekommen, das unedle Metall der Erde zurückzugeben, meine Brüder. In wenigen Augenblicken wird der Berg in die Luft fliegen und in seinem Innern wird er das verfluchte Gold, das so viel Unglück über die Menschen gebracht hat, begraben. Ehre sei unsere Little Jean, die es ermöglicht hat, diesen Traum zu verwirklichen. Die Götter mögen ihr wohlgesonnen sein und sie beschützen. Sir Francis, den Countdown. Mit Vergnügen. Zehn, neun, acht, sieben, sechs, fünf. 4, 3, 2, 1, 0, Feuer! Sooner or later.
Was machst du denn? Warum bist du denn nicht im Saloon? In dieser Nacht erfüllt sich mein Schicksal. Nicht wahr, großer Häuptling? Wenn der rote Stern am Himmel aufleuchtet, wirst du wegreiten. Und es wird schwer sein, dich wiederzufinden. Nur einer, der dich sehr liebt. Die Stunde der Trennung ist da, Big Little Jane. Du bist zu uns gekommen in einer Nacht. Und in einer Nacht wirst du uns verlassen. Dies ist die Nacht. Adios, großer Häuptling. Adios, mein Freund. Adios, meine Kleine. Hey, wo wart ihr? Ich habe euch überall gesucht. Was macht ihr hier draußen? Wo ist Jane? Weggeritten. Sie kehrt nie zurück. Weggeritten. Ohne mir ein Wort zu sagen. Sie ist einfach weggeritten. Scott! Sag mir sofort, warum sie gegangen ist. Und wohin sie gegangen ist. Ich weiß nicht, woher sie kam und wohin sie geht. Niemand weiß es. Ich werde sie suchen. Und ich werde sie finden. Auch wenn ich ihr bis zum Ende der Welt folgen müsste. Dir folgen. Tag und Nacht. Jahr für Jahr. So wie die Sonne über den Himmel zieht, wird er durch die ganze Welt ziehen. Und er wird nicht ruhen, bis er sie findet. Wisst ihr, was im Leben das Wichtigste ist? Das Wichtigste ist immer die Liebe. Ja, die Liebe. Sai già, tu sei piccola e non hai che la tua fedele col, dici dunque cosa vuoi. Voglio un mondo che si ami sotto un cielo sempre blu e sui prati dell'amore